Herzlich willkommen bei Rob besucht. Für dieses Video habe ich das USK-Meeting in Sulgen besucht. Es ist ein tolles Treffen, sehr familiär und nebenbei bemerkt, das Essen ist toll. Es wird eine tolle Show geboten und es werden sehr viele Fahrzeuge immer ausgestellt und eine Auswahl von diesen Fahrzeugen habe ich euch zusammengestellt in diesem Film. Und ein kleiner Spoiler, es werden schmutzige Witze erzählt. Ich wünsche euch viel Spaß bei diesem Video. Und haben ein bisschen geschaut und gesucht und die Fahrmodelle auch finden wir relativ viel, hingegen der Pickup ist nicht so häufig vertreten. Zwei Fahrer werden vom Polizisten angehalten und das Scheibe runterlassen. Dann sagen die Polizisten, wir suchen noch zwei Kinderschänder. Dann fahren die Scheibe wieder auf, besprechen, machen die Scheibe ab und sagen, ja, wir machen es.
Also ich weiss wirklich eigentlich nichts über das Auto, weil ich bin wirklich nur da, weil er dort reingehen. Es hat einen 307 Motor drin von einem Chevy Chevelle mit einem 4-Gang-Getriebe von einem Camaro. Das ist alles, was ich weiss. Es ist ein hübsches Auto, es macht schöne Geräusche, es ist bequem zum Mitfahren. Top, wirklich top. Würde ich empfehlen.